Verben mit Dativ. Helfen. Ich helfe meiner Mutter. I help my mother. Danken. Wir danken dem Mann. We thank the man. Gehören. Das Buch gehört mir. The book belongs to me. Plogen. Der Hund folgt dem Kind. The dog follows the child. Gratulier. Ich gratuliere dir. I congrats you. Antworten. Sie antwortet dem Lehrer. She answered the teacher. Passen. Die Jacke passet mir nicht. The jacket doesn't fit me. Die Pizza schmeckt uns. The pizza tastes good to us. Du fehlst mir. I miss you. Ich vertraue meinem Freund. I trust my friend.